Hallo, das ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play The Inner World auf Schweizerdeutsch. So, okay, wir sind hier mit unserem mechanischen Basil abgestürzt und haben den Entsteinerungsbasil leider geschrottet und sind jetzt hier gelandet, zurück da bei dem Hotel oder bei dem, was es ja genau ist, weiss ich leider nicht mehr genau. Aber ja, we are back here und ich habe, respektive bin mir mittlerweile so ein bisschen überlegen, ob das dann schon die letzte Folge wird sein. Und ich würde sagen, wir schauen doch mal so in einer halben Stunde, wo wir etwas stehen und wenn es mehr nach Schluss aussieht, dann ziehen wir gleich durch. Ich habe einfach das Gefühl, es sieht so ein bisschen nach Schluss aus und wir haben in letzter Zeit sehr viel erfahren und das deutet meistens immer so ein bisschen, wenn so die Story aufgelöst wird, so ein bisschen was da genau abgeht, es deutet meistens so ein bisschen auf ein Ende her, okay. Ich habe keinen Plan, was wir jetzt hier machen müssen. Gehen wir doch einfach mal da zum Empfang. Vielleicht ist ja dort noch der Steve oder der Pete. Oder der Steve und der Pete. Genau, es ist ja one in one. So, kann ich mit dir reden? Kaugummi. Kaugummis. Du hast gemeint Kaugummi, das ist doch eine komische Mehrzahl. Reden wir mal mit dem Steve. Hallo Steve, Pete, Hallo, wie geht's so, Euer Gnaden? Was kann ich für Sie tun? Dynastie. wir müssen die Dynastie retten. Ich weiß nicht, wovon du redest. Mit der Dynastie ist alles in bester Ordnung. Erst gestern hat Okario Boe II zu mir gesagt, was für einen tollen Job ich hier mache. Mensch, Steve, jetzt wach endlich auf. Was redest du da für einen Unsinn? Pete, halt dich da raus! Oh Mann, Okay, oder Okario Boe 2, ich glaube, mehr so viel weiss. Es gibt nicht, ob wir zu 3 sind oder zu 2. Ich glaube, wir sind zu 2. wir müssen, Nein, ich muss gar nichts. Steve, come on. wir müssen... Nein, ich muss gar nichts. Okay, Ja dann, danke für deine, eure Hilfe. Jederzeit. okay, können wir da irgendwie mit dem Pete reden? Spiegel? Das ist Steves Spiegel und bester Freund Pete. Jawohl, können wir den nehmen? Hey, Nein. lass das. Den Spiegel bekommst du nicht. Gib ihm den Spiegel. Okay. Nein. Und das ist mein letztes Wort. Okay, vielleicht ist das Ziel, dass wir mit dem Pete reden können und nicht mit dem Steve müssen reden. Der Steve wirkt, der Pete wirkt hilfsbereiter als der Steve. Okay, wir haben Au! einen Ketschgummi nehmen. Die sind ja steinhart. Was ist mit den Weichkeksen passiert? Die gibt es nicht mehr. Seitdem irgendjemand versucht hat, mit meinem Rührgerät glatter Rost und Steinstaub zu mixen. Ja, Wer macht denn sowas? ja. Wer macht doch so etwas? Nicht mehr, nein. Schlafendes Phosphos. Oh, es ist ganz müde. Gehen wir mal schauen, ob wir es können untersuchen. Es Vielleicht braucht anlängen, Wind, um wieder streicheln. aufzuwachen. Ich würde Es es ja braucht beatmen, Wind. aber das wäre ein wenig eklig. Aber vielleicht können wir. Wie oft muss ich es noch sagen? Ruhe! Okay, dann nehmen wir mal das schlafende Phosphos mit. Gehen vielleicht mal raus. Ich glaube, viel mehr hat es ja da sonst nicht. Nein. Gehen mal ganz raus. Zur Pforte. Ja, voll, ich habe das Gefühl, irgendwie das Ziel ist es, mit dem Pete zu reden, weil der Steve ist nicht so der Vernünftige von dieser Runde hier. Das kann ich nicht verwenden. Okay, das ist, wenn wir jetzt etwas spielen. Ah! Das Phosphos ist aufgewacht und wieder eingeschlafen. Okay, jetzt ist die Frage. Ah, ist es ein zweites in diesem Fall? Das sind zwei verschiedene, ja. Kann ich die irgendwie...
miteinander verbinden? Wahrscheinlich Ja. nicht. Nope. Auch nicht mit dem glaube Ketschgummi? nicht, dass das- Nope, okay. Ja, das war jetzt ein bisschen geraten, gewesen, Leute. Was ist echt das Ziel jetzt von dieser ganzen Sache? Gehen wir mal zurück zum Empfang. Vielleicht nochmal in den Hinterhof rein. Vielleicht hat es dort auch nochmal ein Phosphos. Ich weiß ja nicht, für was dass wir all die schlafenden Phosphos brauchen. Jedenfalls, wenn wir ja jetzt eigentlich Asposia retten vor dem Conroy. Und wo Conroy, he mad. He really mad auf uns. Gehen wir doch mal zur Windkapelle. Und die Skizze, die ist ja auch noch dort und irgendwie das Auge oder was es dort anzeigt. Oh, da ist auch noch ein schlafendes Phosphos. Und der Hack ist da. Nehmen wir zuerst mal das schlafende Phosphos mit. Und reden mal mit dem Hack, wenn wir das können. Huck, wo kommst du denn her? Können wir ihn mitnehmen? Komm mit, wir retten jetzt die Welt. It does work, yes. Oh, alter Fisch hat der Hack noch dabei gehabt. Okay. Jetzt hat sie ja da für... Oh, Haken. Man könnte was daran aufhängen. Oh, aber schon nicht Phosphos, oder? Das wäre ein bisschen makaber, aber let's Das try. wird nicht... No, okay. Schauen wir mal noch da das Symbol an. Was dort oben? Das ist irgendwie abgeschnitten, der Stoff. Ringe. Das sind die Notenringe. Sie drehen sich, wenn ich das Lied auf meiner Nase spiele. Okay, können wir einfach noch mehr spielen? Die Symbole auf den Ringen sind Noten für die Windhymne. Lege den Basilen frei. Ja, das... Ich habe eigentlich das da hier wollen. Dann wäre ja so. Das wäre ja gewesen. Dann der. Nachher die. Nachher so. Und nochmal so. Ich spiele das Lied erst weiter, wenn meine Familie wieder lebendig ist. Okay. Weiter oben hat es aber auch noch Noten, aber das bringt auch nichts, wenn wir jetzt echt mal versuchen anzufangen. Nein. Ja, gehen wir doch mal... Brauchen wir doch mal die Rätselhilfe. Ich bin ehrlich gesagt jetzt schon ein bisschen überfordert. Um den Entsteinerungsstrahl des Basilen nutzen zu können, musst du zuerst den Basilinkopf freilegen. Okay. Gehen wir mal zurück in den Innenhof. Und schauen, ob wir den eigentlich freilegen können. Vielleicht können uns die Phosphos da irgendwie behilflich sein. Ja, und ich habe schon je nachdem eine Ahnung, wie das funktionieren kann. Nämlich haben wir Phosphos. Ein kleines Phosphos liegt allein im Schirm. Ja. Dann kommen wir in dem Fall alle. 2 kleine Phosphos liegen zusammen im Schirm. Und noch das letzte Phosphos. 3 kleine Phosphos liegen im Schirm. 3 Wunderbar. kleine Phosphos im Schirm. Sehr schön, Robert. Jetzt würde ich sagen, trollen wir mal irgendein Lied und schauen, was passiert. Ah, Phosphos! Okay. Der Kopf scheint frei zu sein. Entsteinerungsaugen. Diese Augen können Menschen entsteinern. Er ist ein guter Basil. Jawohl, Und dort hängen noch Auslöser. Der Auslöser für den Basilenstrahl. Ah, vielleicht können wir da schon mal Leute entsteinern. Oh! Der Strahl ist nie her. Aber was ist, wenn wir das Schild hier nehmen, dort herpacken, wo der Strahl her ist? Boah, ich bin da richtig im Speedrunner schon fast. Weißt du ja, das ist, das sieht danach aus, dass das gut kommen könnte. Schauen wir mal. Ah, Mist, mit dem Strahl kann ich die Versteinerten nicht erreichen. Ich kann ihnen nicht helfen.
Aber ein Schussloch. Mist, mit dem Strahl kann ich die Versteinerten nicht erreichen. Ich kann ihnen nicht helfen. Okay, aber das muss doch irgendwie machbar sein. Ketschgummi dort herklepfen? Das könnte Spaß machen. Bringt aber nichts. Nope. Können wir die versteinerten Leute nicht irgendwie bewegen? Oder die sind wahrscheinlich zu schwer, so wie das aussieht. Ich glaube, das mit dem Schild, das muss ja fast stimmen. Vielleicht ein wenig drehen. Ah. Ja, aber der geht nicht am richtigen Ort her. Schauen wir aber trotzdem mal, wo der Strahl her schießt. Einfach mal so, zum Schauen. Oh! Okay. Da ist die Windkapelle. Wir gehen doch mal schauen, ob wir irgendetwas bereicht haben. Sieht nicht danach aus. Gehen wir doch mal zurück zum Innenhof. Aber drehen wir mal an dem Schild, würde ich sagen, und schauen. Vielleicht ein wenig drehen. Ja, das wird wahrscheinlich der Basil selber treffen, so wie es aussieht. Let's have a look. Oh, Meine Güte, okay. das hätte auch schief gehen können. Okay. Das Gehirn. Ähm, Man kann nie genug Hirn haben. aber am I right? Das funktioniert jetzt nicht mehr, wo wir die Zähne haben rausgenommen, Ich oder? hätte mich beim letzten Versuch fast umgebracht. Das werde ich jetzt sicher nicht gleich nochmal probieren. Okay. Der dreht auch noch eine Vielleicht Runde. ein wenig drehen. Aber der Auslöser sollte jetzt auch eigentlich nicht mehr funktionieren. Ah, doch der. Mist, Okay. mit dem Strahl kann ich die Versteinerten nicht erreichen. Ich kann ihnen nicht helfen. Aber ich habe jetzt eine Idee, und zwar das da. Vielleicht sogar mit dem Ketschgummi. Das wird nicht... Nein, aber das dort irgendwie daher tun. Pardon, daher Ich glaube tun. nicht, dass das funktioniert. Okay, ich dachte wieder, wie eine Disco-Kugel würde es dann abprallen und... Ah! Disco-Kugel, Leute, es hat einen Vielleicht Haken. ein wenig drehen. Nicht das Ganze hat einen Haken, sondern es hat unter der Windkapelle hat's doch einen Haken gehabt. Und vielleicht, wenn wir dort die Kugel aufhängen, dann reflektiert das dann wie eine Disco-Kugel. Und wenn wir dann dort reinschiessen, dann werden dann hier alle entsteinert. Boah, das wär cool. Das wäre wirklich cool. Naja, dann könnte ich... Obwohl... Nein. Nein, okay, aber die Idee wäre doch eigentlich gut gewesen. Hat mir gedacht. Sonst können wir hier nicht viel ausprobieren, glaube ich. Einschussloch. Ah. Naja, Nope. Was macht das Einschuss? Also, mal anschauen. mein Schuss muss wohl leicht daneben gegangen sein. So schaffe ich es nicht, das Orchester zu entsteinern. Okay. Dekoration. Was denn das? Das sieht aus wie ein Haken. Okay. Du kannst vielleicht an den Haken dort. Das da her tun? Maybe? Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um rumzualbern. Okay, kannst du den Ketschgummi dort her tun und dann etwas dort... Das wird nicht klappen. Ah, die Ketschis sind hart. Vielleicht. Wenn wir sie einweichen. Funktioniert nicht. Können wir dem Hack die Ketschis geben, zum weicher machen? Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Nope. Können wir dem Hack den Fisch füttern und er gibt er uns etwas? Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Okay. Scheint nicht zu funktionieren. Sind wir da hinten noch? Versteinerte Dynastie. Macht euch keine Sorgen. Ich werde euch retten. Yes, sir. Die Frage ist, wie? Gehen wir mal zurück zum Innenhof. Irgendetwas muss ich übersehen.
irgendetwas. Aber was ist es denn? Okay, der Schild schießt jetzt dort zur Windkapelle. Wenn wir ihn drehen, schießt er da ins Einschussloch. Und wenn wir ihn nochmal drehen, dann schießt er auf sich selber. Motorhaube auftun. Fest verschlossen. Blöd. Okay, das ist jetzt nicht ganz einfach, Leute. Ich würde sagen, wir brauchen nochmal eine Runde Rätselhilfe. In der Windkapelle trifft der Strahl leider nicht die Versteinerten. Du musst doch noch etwas Reflektierendes platzieren, um den Strahl ein weiteres Mal abzulenken. Ja, das wäre aber die Kugel, oder? Ah, der Spiegel beim Empfang wäre ideal. Steve scheint ihn aber nicht hergeben zu wollen. Der Spiegel beim Empfang. Wie bekommen wir den Spiegel? Können wir es austauschen mit der Kugel? Und die glänzt ja so schön. Oder wenn wir die einfach ihm anbieten? Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um... Okay. Und beim Spiegel? Nein, Nein. Okay. Kann der Hack irgendwie für Ablenkungsmanöver sorgen? das mache ich nicht. Kann er nicht. Der alte Fisch, was Meine ist mit Güte, dem? der riecht absolut widerwärtig. Und Huck schaut ihn an wie Marmeladentoast. Okay, vielleicht wenn wir den ihm unter die Nase haben, Nein, scheint nicht zu funktionieren. Rätselhilfe. Versuche ihn zu überreden. Okay. Der Spiegel in dem Fall? Hey, lass das! Den Spiegel bekommst du nicht! Gib ihm den Spiegel! Nein! Und das ist mein letztes Wort! Okay. Nochmal probieren und schauen, ob der gleiche Dialog kommt. Hey! Gib ihm... Nein! Ja, es kommt der gleiche Dialog. hallo Steve, Pete, Hallo, wie geht's so, Euer Gnaden? Was kann ich für Sie tun? Du kannst mir den Spiegel geben. warum kann ich den Spiegel denn nicht haben? Rühr ihn nicht an! Steve, wenn er den Spiegel haben will, dann gib ihm das Ding. Nein! Wenn du meinen Spiegel nicht in Ruhe lässt, verweise ich dich des Hauses. Oh, Weißt du okay. eigentlich, mit wem du gerade redest? Vor dir steht Okarios Junge. Ah, Kann wir nicht sind zu sein. dritt. Der Thronfolger ist noch ein Baby. Aber das bin ich. Ich meine, das war ich. Ich bin das Baby. Du siehst nicht aus wie ein Baby. Come on, Steve. Ich muss mich für meinen Kollegen entschuldigen, Euer Gnaden. Er ist ein Idiot. Pete, Pete. kannst du mir helfen, den Spiegel zu bekommen? Ich tue, was ich kann, um diesen ignoranten Idioten zu überzeugen. Das habe ich gehört. Der Spiegel steht nicht zur Diskussion. Der Junge hat dir einen Befehl gegeben. Wer ist er schon? Ich wüsste nicht, warum ich... Er ist der Thronfolger. Wir schulden den Boes Gehorsam. Nein, ist er nicht. Der Doch. Thronfolger kann nicht mal krabbeln. Oh, come on. Hey, ich kann krabbeln. Ich krabbel sogar sehr gut. Das ist 15 Jahre her. Das Konvent liegt in Schutt und Asche. Öffne endlich die Augen. Hier liegt überhaupt nichts in Asche. Oh. Ich weiß nicht, warum du so etwas sagst. Hör auf! Der König ist tot und mit ihm die ganze Dynastie. Sei still! Und das nur, weil du Conroy die Tür geöffnet hast. Oh, Aufhören! Ich wusste doch nicht. Das hier ist alles deine Schuld. Sieh dich um. Das Oh, hier ist alles, Steve. was geblieben ist. Kein Gold mehr und keine Musik. Du hast Unglück hineingelassen. Nein! Oh. Soll ich jetzt selber einen geben?
Steve? Oder Pete? Jemand zu Hause? Nein? Okay, irgendwie der Steve tut dem ja auch ein bisschen leid. Oh, Scherben, nice. Au! Die kann ich so nicht aufheben. Die sind viel zu scharf. Okay, was ich wollte sagen, irgendwie tut ihm der Steve ja auch ein bisschen leid, wo er hat irgendwie die ganze Sache verdrängt und er auch sein Alter Ego oder Pete ist halt noch wie geblieben, aber nur im Spiegel. Der Steve ist eigentlich das Alter Ego von Pete, besser gesagt, genau. Eigentlich ist der Pete immer da gewesen und er, wo das Zeugs passiert ist, hat er halt den Steve gemacht, der das alles verdrängt. Und das ist irgendwie sad. Oh je. Okay, können wir die Scherben aufheben mit dem Fisch, indem wir ihn drüber wälzen? Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Okay. Dem Ketschgummi, die sind Das zwar wird hart, nicht das klappen. sollte nicht... Ja, das geht nicht, okay. Das Problem ist, der Spiegel ist jetzt am Arsch. Das ist doof. Ah, vielleicht können wir den Steve wecken Das mit dem... könnte Spaß machen. Bringt aber nichts. Nope, mit dem elenden Gestank kann ich wohl sagen. Aber funktioniert auch nicht. Gehen wir noch mal raus schauen? Ob wir da irgendetwas übersehen haben. Schroffeline, mal noch mit dir reden. Wie geht's? Basilen, Mundgeruch. Wie war dein geht's? Tag? Ein wenig einsam, aber ganz nett. Ich habe mich vorhin mit einer Stechmücke angelegt. Und? Sie zersetzt sich gerade in meinem Magen und macht Mundgeruch, das kleine Miststück. Man riecht das doch nicht etwa. Nein, nein. Nee, ja, alles Also gut. doch, ich wusste es. Ist es sehr schlimm? Man riecht es kaum. Oh, Robert. Mundgeruch? ist doch nicht so schlimm. Putz dir doch die Zähne. Nein, die Bürste müsste schon aus Edelstahl sein. Okay. Basilen? Hast du die riesigen Basilen gesehen? Klar, der eine hat mich blöd angeguckt, da habe ich ihm erstmal meine Meinung gesagt. Und du bist nicht versteinert worden? Nein, ich lasse mich doch nicht von diesem hässlichen, haarigen Vieh versteinern. Wow, Okay. du bist wirklich tapfer. Aber von dir würde ich mich sofort versteinern lassen. Oh Gott. Ja, später vielleicht. Oh Gott. War nett, mit dir zu plaudern. Fand ich auch. Kannst mich gerne wieder besuchen. Okay. Aber allein. Okay. Okay. Okay, jetzt haben wir da wieder das Problem, dass dort Unterschied echt grrrr. Mal schauen, ob das ändert, wenn wir zum Empfang gehen. Wenn wir das loswerden. Der Text, sonst muss ich dann schnell wieder zurück ins Hauptmenü gehen. Respektive das Spiel beenden wahrscheinlich. Ja. Ich würde sagen, das mache ich schnell, dass wir euch dort unter den Text nicht mehr haben. Und da bin ich schon wieder und der Text ist weg. Ich hatte ein bisschen die Hoffnung gehabt, dass es vielleicht reicht, einfach ins Hauptmenü zu gehen. Hätte aber doch nicht gelangt und hat ganz raus müssen aus dem Spiel, okay. Ich bin jetzt immer noch so ein bisschen verwirrt. Was ist das nächste, was wir machen müssen? Ich weiss es nicht recht. Ich glaube, wir dürfen unsere Rätselhilfe wieder mal bedienen. Etwas... Vielleicht kannst du etwas mit den Scherben anfangen, ja? Ich weiß noch nicht, wie ich sie aufheben kann. Sie wieder auf einer Oberfläche kleben, ja? Was ist denn mit dem Ketschgummi? Warum sollte ich das tun? Aber die sind ja wie extrem hart. Vielleicht kann uns da Schroffeline ein Mundgeruch helfen. Oder vielleicht sie selber, dass sie die Catchies können. Dass die weicher werden. Und es ist auch ein bisschen zäher als irgendwie so eine Okario Boe der Dritte. Willst du einen Kaugummi? Klar, gib her. Nice. Da scheint wieder weich zu sein. Blase. Nein, dann werden nur meine Hände klebrig. Dürft ihr?
catchy wieder War nett, haben. mit dir zu plaudern. Nope. Fand ich auch. Kannst mich gerne wieder besuchen. Okay. Aber allein. Aber alleine, ja. Okay. Wie können wir die Blase nehmen? Kann uns der Hack helfen? Wo er... Ja! Der Hack schaut den Fisch an, obwohl er so stinkt, wie ein Marmeladenbrötchen oder so. Und vielleicht könnte er uns da helfen. Das wird nicht klappen. Ah, okay. Aber die Theorie wäre doch schön gewesen. Der alte Fisch... Warum sollte ich das tun? I don't fucking know. Ich habe einfach gedacht, ich probiere es mal. Okay. Das Tuch da können wir auch noch nehmen. Ich werde sie nicht nochmal kaputt machen. Das bringt auch nichts, weil dort oben ist jetzt Phosphos, aber die Tür haben wir ja schon aufgetan. Okay, Leute, das für mich doch noch nicht ganz so, wie ein Ende aussieht. Also schon allgemein, aber da jetzt da gleich noch ein paar offene Rätsel sind. Würde ich sagen, dann beende ich die Folge hier, wo wir sind so gut vorwärts kommen. Es geht zwar so, aber wir haben schon das eine oder das andere hier machen können. Und wir schauen nächstes Mal, wie wir den Spiegel irgendwie zusammenflicken können. Und ich hoffe, wir werden das herausfinden und werden vielleicht auch ein bisschen auf die Unterstützung von Rätselhilfe angewiesen sein. Aber irgendwie bekommen wir das dann schon her. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!